Oh, wir sind am Arsch. Das ist nämlich der Anfang von einem neuen Part. Weil der Sascha hat da müssen aufmachen und jetzt verrecken wir alle. Was? Ja. Ja. Ich bin gar nicht auf dem Server gewesen. Ich hab da nicht auf. Ich hab da viel geschossen. Doch, du hast den aufgemacht. Oh Mann, ey. Oh. Oh, jetzt kommt man nur mit Hell, oder was? Das ist jetzt der Anfang vom nächsten Part gewesen, übrigens, gell? Hallo miteinander, ja. Ja. Da habe ich jetzt müssen filmen, Und unbedingt. das sagt Gas! Hab ich ja gesagt. Nein. Ich höre das doch nicht, weil da die Wurden Zombies am Rumschreien sind. Ja, ich würde mal sagen, es funktioniert nicht gerade so richtig. Aber eigentlich haben wir es geschafft gehabt. Wir haben die 13 Gold Nuggets gehabt, also 10, also hätten wir. Ah! Die sind da im Portal rein. Gell, die greifen mich gar nicht mehr an, ah doch. Hat aber für euch die Ding, Gold Nuggets? Nein, die liegen irgendwo da. Oh Mann, aber Wo ich all verrecke die immer Viecher gerade nie gegangen. Nein, echt. Wir sind am Arsch. Sascha, wieso? Wegen dir. Hä, was? Du kannst Wir ja den Part schauen. Wir Dann siehst du, dass sie es nicht brauchen aufgemacht fünf haben. Goldbarren. Ihr wisst, wir brauchen 5 Goldbarren, nicht? Was, Barren? Ja, Nein. Barren. Da brauchen wir. Ja. Doch. Wieso hat der das Ding müssen aufmachen? Jetzt können wir gar nicht machen. Ah, verdammte Spawn-Killers. Ja, Motherfucker! Nein, ich hätte das nicht sagen sollen. Verdammt, irgendjemand muss den Held spielen. Irgendjemand muss verdammt nochmal zu dem Tor gehen und das zu machen. Ich hab's zugemacht. Uhu. Sind wir immer noch am Arsch. Hey, wenn sie hit, stirbst du grad. Mann, jetzt gehen sie auf mich! Schon rum? Ja. Hey, ich brauch ein Schwert, Mann. Le Schwert. Nein, das Ja, war mach. nicht das richtige Tor gewesen. Ich brauche ein Schwert. Ja, scheißegal, lass doch mal das zu. Warte, vielleicht, wenn ich mich umbringe, kommen sie mir nachher. Mhm. Nein. Doch. Ein paar. Ja, ein paar. Hey, ich mache mir ein Schwert, dann kann ich wenigstens ein bisschen Schaden machen. Sonst geht Ja, dort, wo ich gestorben bin, hat es etwa 8 Schwerter. Hä? Schau, es hat gar nicht einen Cobblestone in diesem Lager. Kommt. Verdammte Dinger, ey. Oh! Oh. Nein! Holy Wenn das Motherfucker. noch nicht entspannter macht, ist wir sterben dann. Ja, ich weiß auch nicht. Es gibt so Server, wo du gebannt wirst, wenn du zu viel stirbst. Ja, ein Schatten. Ja, zwei sind ab. Was soll da? Geh weg. Yes! Alle sind draussen, alle sind draussen. Bist du sicher? Ich will mir nur noch die da rein um. Ah, geil. Muss mal gucken. Aber wo sind die Schwerter und so? Innen dran. Jetzt lagt's wieder so gestört und ich kann nichts mehr machen. Oh. Hey, was läuft mit deinem Server? Du darfst nicht zu weit vorne. Oh. Sonst könnten wir schon schnell pausieren und ich könnte die Map schicken. Okay, ich sterbe jetzt, okay? Oh. Achtung! Was machst du? Was machst du? Ich verreck jetzt den. Mach zu! Nein, mach zu! Anni, es ist so. Ich kann unser Zeug jetzt. Falls man Okay. das nicht sieht. Ich kann jetzt wieder alles. Hast du Ding? Ey, wie Gold viele Nuggets. Viecher sind. Ja, aber nur 5. Warum haben nur 5? Oh. Ey, ich hab zwei Schwerter. Hast du Gold Nuggets? Gibst mir ein Schwert? Komm. Ja, ich geb dir einfach alles. Mr. Sascha. Wow, da ist. Schau, ich kann ein Schwert, ich kann ein Schwert für dich. Hä, ist da ein Mob-Drop von denen? Geil. Au. Und ich finde sie bei mir legt sie ja nicht. Bei mir lagt's abartig. Ja, bei mir nicht gerne, weil es ein paar Schwerter nachher. Ich glaube, das ist eine verdammt gute Form, Farbe, also so Pigmentsfarbe. Ja, wenn wir eine Pause machen, damit es nachher nicht mehr so laggt. Weil wir stehen einfach alle still und schauen genau gleich rein. Ja, können wir. Also, Ah, fuck, jetzt werde ich wieder angegriffen. Bis nachher. So, da sind wir wieder. Wir haben den Serverwechsel gemacht. Jetzt wird es bei mir ein bisschen flüssiger laufen. Ich weiß nicht, wie es bei Disney läuft. Ah. Und wir müssen da noch ein bisschen Gold Ingots farmen. Also nein, Gold Nuggets. Weil es braucht 9 für ein Barren. Wie viele Barren haben wir schon? Zwei, oder? Ah, Hilfe! Zum Sterben. Ja, ich leider auch. Wie viele haben wir schon? Weißt du es? Ja, etwa zwei. Auf jeden Fall brauchen wir jetzt noch. Ah, du nimm den Bogen einfach vorne dran. Achtung, geh da weg da. Ja, was die alles droppen. Oh! Puh. Nein! Shit, jetzt wäre ich ja fast noch gestorben. Ich sterbe! Puh, das war jetzt knapp gewesen. Ha. Ich fast das Tor nicht mehr können zumachen. Hey, kommt ihr wieder? Ich Zeug liegt Ja. da. Ja. Da hat zwar noch recht viel Gas gehabt, darum ist da ein bisschen Zeug weg und so. Müsst ihr vielleicht nicht mehr aufmachen, bis mal alle tot sind. Wenn überhaupt je alle sterben. Ah, nicht mehr. So, und nachher können wir da reingehen, wenn. Ah nein, es sind ja noch hure viel drin. Pass auf. Holy shit. Oh, shit. Mach zu! Jetzt sind wir, glaube ich, gescheiter wieder den Bogen für Mann. Ja, ich bin schwer dran. Wieso ist das da eins draussen? Ah, machen die kaputt. Mach das kaputt! Die kommen immer durch, zwischendurch, Mann. Ah, nein! Mach das kaputt! Mach das kaputt! Hey, wie viele sind da? Mein Schwert ist kaputt. Hat aber noch ein Schwert. Nein. Ich habe schon lange keins mehr. Also dann mach ich halt Bogen. Was ist jetzt da, Bogen was ist würde da ich am auch noch Blaze gerne. gespawnt? Nein, das ist kein Blaze. Magma Slime, nein. Hat jemand zufällig weiss, einen Bogen zu finden? Nein. Wow! Wow! Tot! Ich bin, Ja. ich lass mich umbringen. Hey, kannst du mir da helfen? Jetzt müssen wir die da innen zuerst mal killen. Ist das Ja, ich bin Tor immer noch am Essen. offen? Ich hab viel mehr. Hey, ich bin am Essen gewesen, sorry. Ja, super. Hey, ihr verliert immer Mit wieder euer irgendeinem Zeug, Stein. Mann. Irgendein Stein. Gut, schwer. Mein Zeug. 23 Gold Nuggets habe ich. Ich kann. Hä? Ich hab 30 gehabt. Ich hab 7 gehabt. Wo sind sie? 30, wo sind die? Die 23 sind von mir gewesen. Ah, da liegt noch irgendetwas. Ah, jetzt habe ich 53, jetzt habe ich die von dir noch aufgelesen. Moment da. Machen wir doch eine Kiste oder so. Ja, nein, das ist. Wie viel geht da? Nein, zwar Eigentlich brauchen wir ja fast gar keine mehr. Ich schau mal, wie viel es geht auf das Crafting Table. Ja, wir brauchen 45 für 5 Goldbarren. Also eigentlich haben wir schon genug, oder? Ich habe jetzt gerade mal alle gecraftet, was es gibt. Und es sind 6. Ah Mann, warum kommen die durch? Es hat 6 gegeben. Wie viel Goldbarren brauchen wir? 5? 5. Okay, wir haben es geschafft. Juhu, nie mehr in die Hölle, oder was? Ja, also gehen wir wieder zurück. Hoffen wir nur, dass die nicht Ah. hier durchkommen. Durchs Höllenportal, so wie in unserem Special. Falls ihr da gesehen habt, wisst ihr. Wüsstet ihr. Egal. So, wieder ein weiteres Ding. Jetzt haben wir 7, 8 Gold Ingots sogar. Krass. Was müssen wir sonst noch so machen? Oh, wow. Ah, noch mehr Ich hab Wolle das sicher. Für mich. Egal. Ja, Wolle. Ich kann mal Strings zusammenlesen, würde ich sagen. Hey, immer hat es Enderman da. Aber das Tor ist schon geil. Also wir bräuchten halt noch Schalter und Stein, Pressure Plates, da mache ich schon mal. Gut. Nachher haben wir aber schon verdammt viel, habe ich das Gefühl. Bookcase brauchen wir noch. Bookcase, für da brauchen wir Sugarcanes. Ja, geil. So. Wieder mehr Wolle. Was haben wir noch? Was für farbige Wolle brauchen wir noch? Was haben wir noch? Ah, von jeder Farbe. Also, ziemlich alle. Wir brauchen halt also mehr Bone Meal. Ah nein. Doch, wir brauchen noch für rote, müssen wir ja recht viel Bone Meal dingseln. Moment, ich suche sonst schon mal Blumen. Ich habe jetzt so gelbe habe ich gemacht, weil gelbe Blumen haben wir gehabt. Genau. Ding haben wir keine mehr. Rote haben wir keine. Wir haben ja da aussen Gras, da können wir ein bisschen Bone Meal drauf gehen und abernten. Doch, viele Leute das. Es muss einer Bone Meal drauf tun und diese erntet einfach den ab. Warte doch immer bis. Yes, rot! Wir brauchen aber 10 gesamthaft. Also 5 Blumen. Weil einige 2. Ja. Jetzt habe ich schon 4. 5 brauchen. Jetzt habe ich 8. Jetzt brauchen Ah wir noch nein, eine wir Blume. brauchen noch für Orange. Au! Scheiße. Ah, wir brauchen noch für Orange, stimmt. Und der hat auch eine Melone geklaut. Ah. No, was wollen wir mit all dem Gras? Hey, die klaut die ganze gesamte Enderman. Yes! Ich glaub, die legen jetzt einfach irgendwo hin. Also. Salz. Für die roten haben wir genug. Jetzt brauchen wir noch die orange. Das heisst nochmal etwa 2 oder 3. Jetzt brauchen wir, glaube ich, noch etwa ein rote, nachher haben wir sicher genug. Ja. Jetzt wir brauchen nachher auch noch Violett und so wahrscheinlich, oder? Oder nicht? Ja, für da brauchen wir aber. Nein, das brauchen wir nicht. Da können wir ja nie nichts heben. Ah, ja, stimmt. Der Lapis. Aber wir bräuchten Anfang. Wir müssten noch Squids irgendwo her. Genau. Wir müssen halt noch mehr Das Wasser ist machen nicht. irgendwie. Darum brauchen wir einen See. Gut, einen grossen halt. Ja, da haben wir den. Okay. Ich will Stein. So. Warum ist der zugefroren? Wir brauchen aber eindeutig noch mehr Dings. Mehr Ding, jetzt Strings, jetzt haben wir schon wieder keine Wolle mehr. Also die rote Wolle kann ich noch machen, aber nachher haben wir auch keine weiße mehr. Die orange kann ich schon gar nicht machen, wenn wir genug Farbstoff hätten. Jetzt so schnell 10 orange. So. Jetzt haben wir den Farbstoff, aber die Wolle noch nicht. Okay, wir haben jetzt 10 gelbe, 10 rote, 10 hellgrüne und 10 dunkelgrüne und noch 4 weiße. Juhu. Bräuchten wir immer noch schwarz und schwarz ist eigentlich so das Schlimmste, was wir mir gerade vorstellen können. Wir müssen einfach einen Sack haben, den Inksack. Ja. Also das Quiz, also müssen wir einfach einen See bauen, einen richtigen. Irgendwo. Bauen Oder wir einfach Cobblestone ein bisschen weiter raus. Und, hey, was machen die? Die blöden Endermen klauen das immer die Blöcke weg. Ja, bring sie nicht um, glaub, die legen jetzt eben noch hin. Irgendwo. Möglicherweise. Ja. Ich habe vorhin eine Melone gesehen und der Kaktus da beim Sir Cobley. Ist ja Voll. Schon 5. Wir glaube, die Monsterfalle doch noch erweitern. Jetzt ist gerade ein paar ewig, bis wir es genug haben. Ja, die wir einfach offscreen wieder den nächsten. Ja, der Part wäre jetzt eh langsam vorbei. Von dem her. Ja, würde ich sagen, machen wir dann noch im nächsten Part irgendetwas. Ah, ich bin schon Level 14. Ja, in Level 5. Du hast so viel Pigment killen halt. Oh, von so vielen Pigments gekillt werden halt. Also würde ich sagen, ja, bis im nächsten Part. Ciao zusammen. Bis zusammen. Ja.